Medrash kam auf die Welt mit Schuppen und Drachenschwanz. Bei Drachenblütigen hat man dafür die Akzeptanz. Medrash bekam Hartinger Bier, nie Milch aus der Flasch. Dabei sagte seine Mutter immer, oh mein Medrash. Medrash ist hilfsbereit, so half er den Eltern in der Küche, und formte beim Tellerwaschen ein paar Leviatarsprüche. Es krachte und schepperte und in Scherben lag der Abwasch. Beim Zusammenkehren sagten die Eltern nur, oh mein Medrash. Gon schickte einst Medrash Beze zum Kochen zu holen. Medrash hat sie gleich beim erstbessen Druiden gestohlen. Er warf die fliegen Beze gleich in das kochende Gulasch. Auf dem Abort hörte man Gon weit rufen, oh mein Medrash. Medrash. Eleni brachte Gold, Medrash hatte Mokker Salz bei sich. Also beschloss die Diebin, jetzt bestehle ich dich. Sie ergriff nur den verfaulten Fisch in der Tasche. Sich übergebend würgte Eleni nur noch, oh mein Medrash. Flint bat mal Medrash weißen Kinder was vorzulesen. Dafür waren ein paar Märchen vor Ort gewesen. Medrash erfand sie neu, denn erfand sie doch recht lasch. Banisch schrien darauf alle Kinder, oh nein Medrash. Medrash bat Rekir um Haare aus ihrer Mähne, weil jemand in einem Zauber sie einmal erwähnte. Er warf sie alle in den großen Zutaten Mischmasch. Als das Dämonenportal erschien, schrien alle laut, oh nein Medrash. Perrin legte einen Hinterhalt, um Banditen zu töten. Medrash' Zauberkraft war ihm dort sehr von Nöten. Medrash biebte Blitze, der Waldbrand verbreitete sich rasch. Perrin verdrehte nur die Augen, als er sprach, oh mein Medrash. Medrash hat vieles erlebt und wird vieles erleben. Nur eines wird es immer wieder auf der Welt geben. Egal wo er hinkommt, hebt jeder die Hartinger Bierflasch und lebt ihn hoch mit den Worten UNSER MÄDRASH UNSER MÄDRASH